So, Freunde, ganz herzlich willkommen mal wieder bei einer neuen Folge Deutschrap Favorites. Heute mal wieder mit Kollege dem Boss vom legendären Album King mit dem Track Warum hast du mich? Ja, auch ein Track, den ich damals super, super hart gefeiert habe, wie eigentlich generell das ganze Album an sich. Hat eine richtig kranke Reimkette, wenn ich mich erinnere, und eine überkranke Flow-Passage, so, wo ich immer komplett ausgerastet bin. Auch länger nicht gehört jetzt den Song, und ich würde sagen, ich laber gar nicht mehr so lange, sondern wir hören einfach mal rein. Songvorschläge für die Reihe Deutsche Favorites natürlich gerne immer in die Comments und let's go, Freunde. Ich habe leider keine gute Lyric-Version gefunden übrigens. Da waren entweder die Audiospuren beschleunigt oder irgendwie komplett am Kratzen, weil sie in gefühlt 240p durch 500 runtergeladen wurden. Whatever, keine Ahnung, Alter. Auf jeden Fall war da nichts Gutes bei, leider. Oh, Kollege der Boss. Du hast Geldprobleme, suchst besorgt nach Halt. Ich hab auch Geldprobleme, mein Tresor platzt bald. Allein der Einstieg ist so geil wieder, ne? Du hast Geldprobleme, suchst besorgt nach Halt. Ich hab auch Geldprobleme, mein Tresor platzt bald. So geile Arroganz einfach, mit so einer geilen Line gepaart, mega nice. Probleme, suchst besorgt nach Halt, ich hab auch Geldprobleme, mein Tresor platzt bald. Also warum hast du mich, nur weil ich Luxusartikel kaufe und Bitches über meine Muskelpartien staunen? Luxusartikel kaufe, Muskelpartien staunen. So gut gereimt auch direkt wirklich, also Kollege hier lyrisch direkt wieder in den ersten Sekunden überragend. Mich, nur weil ich Luxusartikel kaufe und Bitches über meine Muskelpartien staunen. Weil ich im Club chill mit 7 Frauen, du schluckst und mit Riesenaugen kurz mal frische Luft inhalieren gehst draußen. So stark einfach, ne? Es ist so ultra stark, auch wieder lyrisch. Club chill mit 7 Frauen, du schluckst und mit Riesenaugen kurz mal frische Luft inhalieren gehst draußen. Nur weil ich schmutzige Jeans und Outfit wegwerf statt zu waschen und stattdessen lieber paar Gucci-Fabriken kaufe. Ich kann nicht. Stattdessen lieber ein paar Gucci-Fabriken kaufe, Digga. Ja, Kollege macht damit natürlich heutzutage riesen Gewinn, weil alle Rapper tragen ja Gucci, gerade ein Capital Bra oder so, ne? Hat auf jeden Fall gut investiert, das Geld. Lieber ein paar Gucci-Fabriken kaufe, ich kann nichts dafür, dass du da sitzt mit deiner Lerngruppe. Ich kann nichts dafür, dass mein Schmuck glitzert wie eine Sternschnuppe. Ich kann nichts dafür, dass dein Girl spitz wird wie eine Bergkuppe, wenn die Speaker pumpen, bis es Ritze in der Erdkruste gibt. Durch die Druckwelle vom Bass, ich... Durch die Druckwelle vom Boss, Digga. Er ist wirklich einfach, der Text ist so, so stark. Die Reimketten sind einfach mega nice. Das ist, der Beat ist auch mega sick. Also ist einfach wieder Gesamtprodukt bombastisch. Speaker pumpen, bis es Ritze in der Erdkruste gibt. Durch die Druckwelle vom Bass, ich trag Luxfälle, du kriegst im Club Schellen verpasst. Jetzt wird in der Hood Welle gemacht. Reflektionen von Neonlichtern erleuchten mein Schmuck hell in der Nacht. Yeah. Das war, glaube ich, das Einzige, was mich an dem Track irgendwie minimal gestört hat. Dieses Yeah. Yeah. Ein bisschen Boss-Aura Flex, Lust, Rock'n'Roll Style hier. In der Nacht, yeah. Und der Himmel ist bewölkt und dunkel. Mein Kontostand entspricht Indiens Bevölkerung. Nicht die überkrasseste Line, aber auch ganz nette Arroganz auf jeden Fall. Entspricht Indiens Bevölkerung. Viele Neider, die mir jeden Tag den Tod wünschen, doch sich in meiner Gegenwart benehmen wie brave Schoßhündchen. Eiskalter Nebel, der Asphalt verregnet. DNA-Stränge, voller Alpha-Gene. Illuminati wollen mein Körper, Geist und meine Seele. Doch ich hab beide Augen offen, wenn ich Scheine zähle. Warum hast du mich? Ich will keine Antwort kriegen. Ich will nur ein Schloss am Strand plus den Lamborghinis. Mir ist egal, wer du bist und was du machst, du Bitch. Ich bin als Boss geboren, also warum hast du mich? Hook ist auch mega geil einfach. Find die Hook mega episch, geht einfach super gut ins Ohr. Bleibt voll hängen, ballert einfach. Hook ist geil. Geboren, also warum hast du mich? Nur weil mein Anblick bei dir tot. Genau, und jetzt kommt dieser ultra kranke Reimkette und dieser ultra kranke Flow beim Einstieg in den zweiten Part.
überheftig. Geben wir uns einfach mal einmal. Was machst du, Bitch? Ich bin als Boss geboren, also warum hast du mich? Nur weil mein Anblick bei dir Todesangst erzeugt hat? Nur weil ich deine Eltern, diese Schore-Junks, als Läufer für einen Drogenhandel, Botengang am Heuer und im großen Garten Mondplantagen habe voller Coca-Pflanzensträucher? Nur weil ich mit Gunshots mein Dobermann am Feuer, bis der tödliche Bisse verteilt wie Cobra-Schlangenmäuler, weil du strugglen musst als Flohmarktstandverkäufer und meine Wohnapart mit Monatsraten teurer sind als eine Oberklasse-Kreuzfahrt? Digga, was das bis jetzt schon für eine kranke Reimkette ist und wie krank das geflowt ist. Überheftig, Digga. Nur weil ich deine Eltern, also warum hast du mich? Nur weil mein Anblick bei dir Todesangst erzeugt hat, nur weil ich deine Eltern diese Schores-Junks als Läufer für einen Drogenhandel-Botegang an Heuer und im großen Garten Mondplantagen habe voller Coca-Pflanzensträucher, nur weil ich mit Gunshots meinen Dobermann anfeuer, bis er tödliche Bisse verteilt wie Kobraschlangenmäuler. Digga, das ist halt so krank geflowt einfach, ne? Ich habe das jetzt halt gerade nur ein bisschen hier nachgeredet, meiner Amateurart, aber das ist so krank geflowt, Alter. Geboren, also warum hast du mich? Nur weil mein Anblick bei dir Todesangst erzeugt hat? Nur weil ich deine Eltern, diese Schore-Junks, als Läufer für einen Drogenhandel, Botengang am Heuer und im großen Garten Mondplantagen habe voller Coca-Pflanzensträucher? Jetzt finde ich das mit diesen, nur weil ich Gunshots mein Dobermann anfeuer, bis er tödliche Bisse verteilt wie Kobraschlangenmäuler, wie geil er das auch betont und so, das ist ultra sick, mega sick. Nur weil ich mit Gunshots mein Dobermann anfeuer, bis er tödliche Bisse verteilt wie Kobraschlangenmäuler, weil du strugglen musst als Flohmarktstandverkäufer und meine Wohnapart mit Monatsraten teurer sind als eine Oberklasse-Kreuzfahrt. Nur weil ich 20 Nobelwagen steuer, die Flügeltüren haben so wie Großstadtkrankenhäuser. Nur weil ich Schrot auf Schlampenfeuer und aus Langeweile Koks-Ticker abziehe wie Cola-Flaschenkäufer. Müsst euch das mal geben, das war jetzt vom Anfang des Parts bis jetzt, ist so eine geisteskranke Reimkette einfach. Überkranke Reimkette, lyrisch absolutes Endlevel und vom Flow her auch absolut übersick. Deswegen war das auch einer meiner Lieblingstracks auf dem Album so. Es ist übersick rap-technisch einfach. Das ist so viele Level höher als diese ganzen. Ja, ich fange gar nicht an mit den ganzen Newcomern und so. Das ist ganz anderes Level hier. Schrot auf Schlampenfeuer und aus Langeweile Koks-Ticker abziehe wie Cola-Flaschenkäufer. Genau, jetzt kommt ja, glaube ich, so ein kleiner Double-Time-Party, der ist auch mega nice vom Flow her. Ich kann nichts dafür, fang lieber mal an, dich selbst zu hassen oder dein Geld zu machen. Ich stehe im Geben von Coco, Schnellschusswaffe, den Eden, den Willen und Dorf. So in dem elenden, billigen Loch, Kollege der Boss. Yeah, ich box der Hater, die Streberbrille vom Kopf. Ey, yo, ich nehme die Platte, grad lege in den Bahn. Ich kann nichts dafür, doch versteh, wenn du sagst. Du hast mich, wenn du dein Mädel siehst, wie sie mir schädelt. Gib deine Mercedes dann schwarz. Ja, ich weiß, das Leben ist hart, wie die Schäler der Klag. An deiner Schläfe, du Hater, bezahlst für dein feiges Gerede. Verneige dein Schädel, sonst regnet es Schatz. Der ist aber auch so clear, der Double Time, ne? Das ist so clear gerappt, verstehst jedes Wort, nix irgendwie vernuschelt, undeutlich oder sonst irgendwas, einfach mega klar, super deutlich gerappt, mega on point, finde ich einfach mega geil, generell den ganzen Track. Den zweiten Part finde ich einfach übersick. Der erste Part war ja auch schon nice, aber der zweite Part ist überkrank. Also der zweite Part ist deutlich, deutlich krasser als der erste. Der ist richtig wild. Wie die Stelle der Klag. An deiner Schläfe, du Hater, bezahlst für dein feiges Gerede. Verneige dein Schädel, sonst regnet es Schatz. Eiskalter Nebel, der Asphalt verregnet. DNA-Stränge, voller Alpha-Gene. Illuminati wollen mein Körper, Geist und meine Seele. Doch ich hab beide Augen offen, wenn ich Scheine zähle. Warum hast du mich? Ich will keine Antwort kriegen. Ich will nur ein Schloss am Strand plus den Lamborghinis. Mir ist egal, wer du bist und was du machst, du Bitch. Ich bin als Boss geboren, also warum hast du mich? Übersick einfach, Freunde, ihr wisst Bescheid. Ich glaube, ich habe alles dazu gesagt. Alter, gönnt euch den Song nochmal, falls ihr wollt, falls ihr es noch nicht gemacht habt und lasst dann nochmal ein bisschen Support da. Ja, ansonsten würde ich einfach sagen, ich bedanke mich vielmals bei euch fürs Zuschauen. Wünsche euch noch einen wunderschönen, angenehm entspannten, bosshaften Tag. Bis dahin, macht es gut, haut rein, bleibt vor allem gesund und ciao.